Christin van Thalys Damals Mondlos, im heiligen Schwarz der Nacht, Neugeborenen Mädchen. Sage mir, wer sah schon dieses Kind, Da die Gebärende weinte, Ihr unsichtbar Schatten flüchtete, Niemandes Stern leuchten wollte? So steht es geschrieben, Die Eltern, sie schenken dir Leben, Die Liebe, sie ist da. Himmelwärts die schützende Hand, Brutwarm, welche in jener Nacht Das Jungfräuliche aus dem Fluss fischte, In den Septemberschatten einer Schwarzerle wickelte, Da begann das Grünland zu sterneln. Seitdem sind Kratztistel und Brennnessel Die funkelnden Zacken einer Krone Auf dem Haupt der Ungeliebten.